Wir sind immer noch unterwegs in der Woiwodschaft Podlachien und zwar auf dem Weg nach Sejny, das ist fast an der litauischen Grenze. Wir besuchen Sejny, diese Stadt mit einer sehr, sehr wechselhaften Geschichte und ca. 5000 Einwohnern wegen einiger ihrer Bauten, die uns interessieren, wie zum Beispiel diese weiße Synagoge. Sie bezeugt, dass es in dieser Stadt einmal eine große jüdische Gemeinde gab. Während der deutschen Besatzungszeit im Zweiten Weltkrieg sind fast alle Juden in deutsche Vernichtungslager deportiert und umgebracht worden. Das große Dominikanerkloster wurde im 17. Jahrhundert im Renaissance-Stil erbaut. Heute wird es renoviert. Die dazugehörige Kirche Mariä Heimsuchung verdankt ihr heutiges Aussehen einem Umbau im 18. Jahrhundert. Hier haben uns ganz besonders die wunderschönen Lichteffekte gefallen, die durch die farblich gestalteten Kirchenfenster entstehen. Sie verleihen der Kirche eine wunderschöne Stimmung. In einem Seitenaltar steht eine Schreinmadonna aus dem späten 15. Jahrhundert. Geöffnet sind eine Skulptur der Dreifaltigkeit und ein Ordensritter zu sehen. Die Madonna wird allerdings nur zu besonderen Anlässen geöffnet. Wir wollten an den südlichen Teil des Vigrisees und mussten etwas fahren. Das Wetter war uns hold, nachts war es schon etwas kühl. Wir kommen an am Campingplatz Vidok. Der ist so terrassenförmig angelegt am Südufer des Vigrisees und wir haben uns entschlossen, ganz oben zu stehen. Und als wir auf dieses Gelände raufgefahren sind, da haben Silvia und ich bloß gesagt, wow. Was für ein Blick über den Vigrisee. Wir hatten wieder mal Glück. Es war außer uns niemand auf diesem Campingplatz. Es war Ende September. Was für ein wunderschöner Blick.
kann Boote mieten und auf dem See unterwegs sein. So wie diese beiden hier. Das ist auf der unteren Ebene. Der Weg dort runter ist allerdings, ich empfand ihn etwas sehr steil. Das sieht man hier gar nicht auf diesem Bild. Und ja, wir fanden es oben wunderschön. Dieser Ausblick auf den See, dann in der Abendstimmung später, einfach wunderschön. Das ist die obere Ebene und hier gibt es auch ein Restaurant, das zu diesem Campingplatz gehört, und hier kommt gleich das Versorgungsgebäude ins Bild mit den Duschen, mit den Waschräumen, hier die End- und Versorgungsstation, alles modern, alles sehr ordentlich und für einen Preis von 90 Zloty pro Nacht, ohne Strom und ohne Duschen, das kostet extra 90 Zloty, das sind ca. 20 Euro. Da hat man hier aber wirklich einen wunderschönen Platz gefunden in einer einmaligen Landschaft, die uns zumindest sehr, sehr gefallen hat. Podlachien, südlich am Vigrisee. So, hier kommen wieder unsere Reisekarten, unsere kleinen. Wir waren ja letzte Woche im Video hier auf der Halbinsel am Kamadulenser-Kloster, fahren diesmal nach Seni, direkt an der litauischen Grenze, und dann geht es weiter Richtung südlicher Vigrisee. Hier, da kann man sehen, dort haben wir unseren Campingplatz gefunden, der für uns wirklich der schönste Campingplatz unserer Polenreise war. Ein wunderschöner Blick auf die südlichen Teile des Vigrisees, auf die kleinen Inseln, und es ist wirklich wunderschön gewesen dort. Ein Tipp noch zum Abschluss: Hier geht nämlich eine Bahnlinie lang und die kann man benutzen, die fährt zu gewissen Zeiten hier schön durch den Wald, und das war, soweit ich mich erinnere, früher für den Holztransport. Nun kommen wir noch zu unserer Reisekarte, die wir bei Google angelegt haben. Dort sind alle Ziele unserer Nord-Nordost-Polen-Reise eingetragen und ihr könnt direkt auf die Symbole in der Karte klicken und kommt dann zu unseren Videos, oder ihr könnt auch hier an der Seite raufklicken auf die einzelnen Namen. Hier ist es zu sehen. So. Wir würden uns freuen, wenn ihr reichlich Gebrauch von dieser Reisekarte macht. Und hier gibt es für euch noch einmal wunderschöne Impressionen vom Vigrisee aus der Luft und vom Boden aus.
Das war's für heute. Tschüss und bis bald.